aber du willst ja der Erste sein, der sich darum kümmert. Du musst wirklich nichts zu tun. Ja, genau das. Wenn ich aber jetzt früher aufgestanden wäre, Ja. mein Wecker hatte schon 20 Minuten früher geklingelt. Dann stehst du da plötzlich. War ein Zeichen, noch weiter zu schlafen, ne? Karma. Ich fahr da nie lang normalerweise, weil es scheiße ist. Weil ein Blitzer ist. Das ist scheiße. Die sind ja schon geblitzt worden. Vielleicht nochmal in Bergach. Wurde ich mit 125er mal geblitzt, aber die Sonne war ja wohl.